Leo, der Lastwagen Schau mal, das ist Leo, der kleine Lastwagen Er fährt über eine Brücke Und was siehst du da auf dem Fluss? Das ist ein Boot Hallo Boot! Auf der Wippe liegt ein Schutzhelm Leo, den wirst du heute brauchen Jetzt bist du bereit für den Hausbau Und hier ist unsere Baustelle Leo, lade die Teile ab Mal sehen, was du mitgebracht hast Wir sollten die Kegel und das Einfahrtverbotenschild aufstellen Damit niemand auf die Baustelle fährt Jetzt können wir die Wände des zweiten Stockwerks aufstellen Und dann das Dach anbringen Die Fenster haben die Form von Dreiecken und Quadraten Hier haben wir zwei Türen Und einen Aufzug Und das sind Lampen für die Außenwände Der Hubschrauber bringt eine Rampe Das wird die Auffahrt, die auf das Dach führt Leo, fehlt da nicht etwas? Wir brauchen noch eine Türe Lass uns eines suchen gehen Hier hat's zwei Türen Oh, Lifty hat noch eine dritte gebracht Welche sollen wir nehmen? Mal überlegen Wie wär's mit dieser? Nein, die ist zu niedrig Und diese hier? Leo? Nein, die ist zu schmal Schau, diese Tür ist genau richtig für deine Garage Lass sie uns einbauen Sie gehen auf Und was bringen Lifty und Scoop? Sie haben Buchstaben dabei Jetzt steht Leos Name auf seinem Haus Besuch uns bald wieder Das war's Ich bin einbauen In der letzten Woche Ich bin einbauen Ich bin einbauen